Oh Was Autism Wie hab ich... Ach, Digga Dumm, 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 dumm Ich bin nervös, dass Karsten zuschaut F***ing dumm Egal, es war die zweite Runde This is number one bullshit Boah Ey, wenn ich jetzt noch gleich paar Schildpots bekomme Dann dreh ich aber am Zacken, Alter Dann dreh ich aber am Zacken Ey, Mann, als ob da drin nochmal Schildpots liegen Und nächste Runde seh ich's schon wieder kommen Nächste Runde hab ich nicht ein einziges Schild auf Tasche, Alter AHHHHHHHHH AHHHHHHHHHHHHH AHHHHHHHHHHHHH AHHHHHHHHH AHHHHHHHHHHHHH HMMM Ich hab auch gar keine Schisse mehr Ich seh, wer ich im Basketball Er macht den Tanz, Digga Oh, Genockt! Hahahaha Er hat den Tanz gemacht und im Wort Genock, Digga Oh mein Gott Er hasst den Tanz abgrundtief ab sofort, Digga Er findet den Tanz sowas von beschissen Hahahaha Hammer, Geil Heftig, Saubermann JA, NO! NO! Das war ein Digger Headshot, Digga Er muss 1 AP Holy Shit, Mann Alter Kann ja nicht sein, dass man das nicht trifft, oder? Oh, er geht in den Sturm zurück Er geht lieber in den Sturm Als mit mir zu kämpfen Als mit mir zu kämpfen Den ganzen Tag schon Den ganzen Tag schon Ich kann nicht einmal in Ruhe in den Pott nehmen! Zum Scheiß! Das liegt an einem Screen, Digga Einen Cowboy-Hut hatte ich verraten, Bruder Mann, das ist einfach nervig, Digga Ach, alle von hinten gekommen, Digga Ganz auf jeder Spot Apo, ey, D Eeeh Ihr kleinen Ghost, Digga Fühlst du immer noch Doppel-Schrotflint, oder was? Ja, aber anders, ne? Keine Waffe nirgends, Mann Oh, er hat ein MG hinter mir, Bruder muss los Ach, Mann Alter, er geht mir echt jetzt mit seinem MG auf den Sack, Alter Ey, Mann So eine wackes Scheiße, Mann Alter, was für eine Abfuckkacke, Alter Im ganzen Scheißhaus liegt keine Waffe auf dem Boden Was ist das, Mann? So eine Scheiße, Alter Ja, was soll die Kacke, Mann Ich verstehe das immer nicht, Mann Da liegt einfach drei... Ich bin so runtergefallen, fast tot Ja, klar Er haut mich mit der Revolver One-Shot weg Er steht da Was? Das ist so ein Bullshit, ey Mit einem Haufen Scheiße Bruder, es tut mir leid Dein Rucksack ist einfach zu schwer Warte, du hast... Ja, der hat mich halt... Der hat mich halt gewandelt, ich glaube, ich hatte... Okay, Danny... Ah! Warte, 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 warte Warte, warte, warte Mach es, du Autist! Ja, ja Ja, Digga Hast du Augen im Kopf? Nee, Bruder, absolut nicht, Digga Du kennst mich doch, Digga Aber unten geht doch weiter mit davon Ne, unten sind mal unsere Unten sind unsere Ach, okay Daddy, Alter Daddy, Alter Ja, bei mir war es genau so, Digga Die hat mich erst mal angefühlt und die anderen... Klipp! Klipp! Weißt du, ohne meines Lebensbesitz? Ich laufe einfach wieder in eine Falle rein Man kennt mich einfach 30 Leben nur... Oh, hier hat ein Feuer, Bruder, hier Nee, hier unten liegt ein Medikind, Bruder Ich mach jetzt direkt den Modus Da ist dein Haus wieder komplett Erinnert mich an Red seine Runde, wo er Squats erlegt hat, Digga Das hörst du Oh, leg! Schieß doch bitte nicht mit dem MG auf mich Oh! Digga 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 Was ist los? Er ist so motiviert runtergesprungen, Digga Und einfach wie ein Stück Scheiße gestorben Storben, LOL Klipp! Klipp! Oh! Herrlich, Digga Herrlich, du Herrlich Herrlich Ich hab lange nicht mehr so was amüsantes gesehen, du Oh! Herrlich Er ist so hier unten irgendwo, ne? Wo ist er? Äh What? Das muss ich mir nochmal angucken im Stream WTF? WTF, Digga? Hä? Wovon bin ich gestorben? Digga, wo? Den machst du easy? Den machst du easy? Ich hör mal, Digga Den machst du easy? Ah, danke, der Gerät noch nicht, warte Der machst du easy? Digga Monte Den machst du easy? Monte Den machst du easy? Monte Den machst du easy? Monte Shhh Digga, ich hab keinen Nur die scheiß Dings gehabt Die scheiß Pressart, Alter Ich hab nicht mal das Jahr gehabt Schade, Marmelade Hier liegt wieder Keine einzige Waffe In dem ganzen Ding Hier liegt D D Oh mein Gott, Alter